Einen wunderschönen guten Tag und herzlich willkommen zu einem neuen und weiteren Video. Heute wollen wir bei diesem BMW E36, Baujahr 1998, 1,6 Hubraum, Benzin, 75 kW, 1998. Bei dem wollen wir die Bremsen hinten wechseln, Scheibe und Klötze. Mindeststärke von der Bremsscheibe sollte nicht weniger als 8,4 mm sein. Ja, wir tauschen Scheibe, Klötze aus. Was die Besonderheit ist, bei den Bremsscheiben, die Bremsbacken sind hier mit drin für die Handbremse. Das Ganze werden wir auch einmal einstellen. Und ansonsten, Klötze, ist klar, von der Marke Texta. Unten verlinkt das Ganze. Wichtig, was benötigt ihr? Klötze, Scheiben und zu empfehlen Werkzeug für die, um den Bremskolben zurückzustellen. Kauflink auch alles unten in der Videobeschreibung, um den Kolben vernünftig zurückzudrücken. Und ja, und dann sonst alle wichtigen Werkzeuge unten verlinkt das Ganze, beziehungsweise manchmal passt nicht alles in die Videobeschreibung rein. Ihr könnt einfach bei XXL Automotive auf den Shop draufgehen und mit dem Rabattcode VITJAWOLF shoppen bis zum Umfallen, bis ihr die Halle komplett voll habt mit Werkzeug. So, natürlich wichtig Drehmomentschlüssel und Bremsflüssigkeit, dass ihr die da habt. Eventuell Bremsflüssigkeitsspritze, falls ihr zu viel, zu wenig Bremsflüssigkeit habt. Natürlich Bremsflüssigkeitsstand vorher, nachher auch prüfen und das Ganze eventuell mit Lappen umlegen. Haben wir schon zigmal gezeigt, das Ganze bei jedem Bremsen wechseln. Wir haben hier auch die Bremsen vorne gemacht, wir haben hier auch die Stoßdämpfer gemacht. Die Videos sind entweder schon online oder werden noch on gehen oder sind in der Videobeschreibung verlinkt. So, alle wichtigen Fragen könnt ihr natürlich auch alles unten in die Kommentare schreiben. Mittlerweile haben wir jetzt auch schon sehr, sehr viele Bremsenwechselvideos schon durch. Ihr könnt natürlich immer noch gerne reinschreiben, welche Modelle ihr gerne noch sehen würdet oder welche noch fehlen. Ja, lange Rede, kurzer Sinn. Wir tauschen die hinten aus. Ach so, wichtig. Auf der einen Seite haben wir das Ganze schon ausgetauscht und ich würde euch empfehlen, legt euch, wenn ihr Fahrzeuge, die, sage ich mal, schon vor 2003 Baujahr sind, wirklich zu empfehlen, neue Schrauben zuzulegen. Denn das Ganze dreht sehr, sehr gerne rund, das Ganze ist oxidiert, verrostet und zu empfehlen, wirklich. Also grundsätzlich soll man ja bei Bremsen neue Schrauben verwenden und deswegen das Ganze nicht jetzt einfach nachmachen, sondern wenn ihr davor habt, das Ganze zu machen, nehmt einen dabei, der davon Plan hat, nicht einfach Video angucken und jetzt kann ich selber Bremsen wechseln. Wichtig. Ja, ich würde sagen, los geht's. Ja Leute, ganz kurze Einblendung. Und zwar, dieses Video wird gesponsert von XXL Automotive. Das ist ein Werkzeug-Online-Shop, hat auch 2 eigene Hausmarken. Vielleicht habt ihr die ein oder andere schon mal gesehen, Reptool und Stahlmax. Ja, wir arbeiten schon des Längeren zusammen und ja, von meiner Seite aus ist das Werkzeug wirklich zu empfehlen. Und ja, machen wir uns nichts vor, wenn man vernünftiges Werkzeug hat, dann tauschen sich die Ersatzteile schon fast von alleine aus. Jeder kennt es, das geile Gefühl, wenn das Werkzeug passt, vernünftig ist und man seine Arbeit vernünftig machen kann. Und bis jetzt konnten mich die Marken immer überzeugen. Die Werkzeuge waren immer passgenau. Spezialwerkzeug besonders. Bei manchen ist halt das Problem, also jetzt nicht von der Marke, aber andere Hersteller haben manchmal das Problem bei Steuerkette, dass die Blockierwerkzeuge nicht sehr gut passen. Hier habe ich aber immer gute Erfahrungen gemacht. Das Gute ist auch, ihr müsst sie auch nicht kaufen. Ihr habt die Möglichkeit, das Ganze euch auszuleihen. Deswegen, unten ist das Ganze einmal verlinkt. Und mit dem Rabattcode VITJAWOLF kriegt ihr nochmal 5%. Das ist jetzt ein dauerhafter Rabattcode. Damals waren 10%, aber das war ein Neukundenrabatt. Jetzt könnt ihr mehrere Produkte oder öfters den Rabattcode anwenden. Deswegen, ja, unten ist das Ganze verlinkt. Ich hoffe, ich habe nichts vergessen. Und ja, ansonsten weiter mit dem Video. Ganz wichtig als allererstes, wenn wir den Reifen abhaben, die Schraube abschrauben.
Mit einem Dorn das Ganze hier gut einmal kloppen. Als nächstes einmal die Klammer ab. Hier haben wir die Verschleißanzeige. Die werden wir versuchen heile rauszubekommen. Die muss jetzt nicht unbedingt gewechselt werden, aber ist natürlich immer zu empfehlen. Gucken wir gleich. So, hier hinten die 2 Kappen, die wir abhaben. Und mit einem 7er Imbus können wir die Führungsbolzen abschrauben. Das geht hier aber ganz schön schwer raus. Müssen wir darauf achten, ob die unter diesen Gummis, ja, rostet das Ganze ja auch und drückt das Ganze dann immer mehr zusammen. Da müssen wir nachher mal darauf achten. Das muss nämlich auch sehr gut gängig sein. Und dann können wir das Ganze hier abnehmen. Die Bremsen wurden die Bremsen wurden gewechselt, aber das Auto stand sehr, sehr lange rum. Deswegen ist ja auch das Tragbild so kaputt, beziehungsweise auf der anderen Seite war das extrem kaputt. Dann können wir das Ganze hier wieder verwenden. Und jetzt einmal nach oben. Jetzt können wir die Gabel abschrauben. So, mit einem 16er probieren wir mal. Ja. Auf der anderen Seite hatten wir nicht so viel Glück. Manchmal hat man auch noch Pech, dass es hier vorne extrem verrostet ist und man dann den ganzen Dreck durchs Gewinde durchzieht und das Gewinde damit kaputt macht. Achtet darauf. Und natürlich ganz wichtig, diese Flächen gut sauber machen. Hier und fetten das Ganze, da wo die Klötze sich hin und her bewegen. Wichtig ist es jetzt, damit wir die Bremsscheibe abmachen können, müssen wir hier drinnen ein Ritzel bewegen, damit die Bremsbacken sich lösen können. Und das müssen wir auch nachher natürlich wieder spannen.
So sieht das Ganze dann einmal aus. Hier könnt ihr das Ritzel sehen, und zwar hier einmal so durch und dann das Ritzel quasi in dem Fall nach oben bewegen. Und nachher müssen wir das Ganze auch wieder vorspannen, also Scheibe drauf und dann das Ganze wieder einstellen. Das zeige ich euch auch. Hier prüfen wir natürlich auch, die Backen natürlich auch in Ordnung sind. Und der Kollege muss ja auch natürlich schön gängig sein. Den kann man auch fetten, einsprühen, damit er gängig bleibt. Natürlich müssen die Federn auch alle dran sein. Denn hierdurch betätigt ihr die Handbremse oder ihr betätigt die Handbremse und dadurch gehen die Backen auseinander und zusammen und halten dann quasi die Bremse fest. Das Ganze müssen wir jetzt auch richtig gut sauber machen, damit die Scheibe schön vernünftig hier anliegen kann. Machen wir jetzt einmal alles sauber. So, den Kolben müssen wir wieder zurückdrücken. Darauf achten, dass natürlich die Manschette heile ist. Und unter den Kolben gucken. Hier ist jetzt natürlich ein bisschen schwieriger, unter den Kolben zu gucken. Aber es ist ganz, ganz wichtig, dass der Kolben sich leicht zurückdrehen lässt. Denn sonst habt ihr das Problem, dass die Bremsen zu schnell verschleißen, quietschen oder gegebenenfalls nicht richtig bremsen wird oder gar nicht bremsen wird. Oder, ne, er wird dann nur bremsen. Dieser Kolben muss wirklich ganz, ganz leicht sich zurückdrehen lassen. So, die Schraube kriegt nicht viel Newtonmeter, denn sie wird hauptsächlich von den Radbolzen gehalten. So, die Klötze drauf. Das Ganze hier natürlich gefettet. Klötze drauf. Und die Verschleißanzeige wieder drauf. Anschließend natürlich die Führungsbolzen auch sauber machen und fetten.
Und zum Schluss das Ganze jetzt einmal vernünftig einstellen. So, wir machen die Bremsen jetzt einmal komplett fest. Also komplett fest. Das Ritzel quasi einmal bis zum Anschlag drehen. So müssen wir in die Richtung. Gucken. So, jetzt ist fest. Und jetzt 3 Zähne quasi 1, 2, 3 lösen. Und jetzt sollte das Ganze gängig sein. So, jetzt natürlich auch Fett wegmachen mit Bremsreiniger. Und dann war's das. Ja Leute, und so kann das Ganze einmal aussehen, wenn man die Bremsen austauscht. Ja, alles Wichtige wurde gesagt. Alle wichtigen Kauflinks sind unten in der Videobeschreibung, Werkzeuge auch natürlich. Und ansonsten natürlich anschließend Räder vernünftig nachziehen, ein paar Mal auf die Bremse treten, Bremsflüssigkeit checken. Wenn euch das Video gefallen hat, lasst einen Daumen da, lasst ein Abo da. Bis zum nächsten Mal. Tschüss!